komisch. Wo setze ich denn meinen Long John Silver drunter? Willst du das wirklich tun? Du trittst damit nicht nur die Rechte an deinem Sperma ab, sondern auch an allen Kindern, die aus ihnen entstehen. Aus ihnen. Ich verstehe wirklich. Wenn du unterschrieben hast, kann Mia mit ihnen machen, was sie will. Mit ihm. Sie kann es verwenden, verkaufen, einfrieren, bei eBay anbieten. Ja, und von mir soll sie ihre Wahrheit damit machen. Die Jungs sind sowieso nicht zu bremsen, wenn sie in Freiheit sind. Verstehe. Ich hab's nicht mehr in der Hand, wenn du so willst. Alles klar. Okay.